أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde in der vorletzten Freitagsansprache über Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wurde berichtet. Hierbei wurde Suraka erwähnt, dass auch er mit der Begierde nach der Belohnung losging, um den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam festzunehmen. Aber als Allahs Plan ihn hören stellte, bat er, also Suraka, den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass, wenn er sallallahu alaihi wasallam die Herrschaft gewinnt, er ihm Frieden gewähren soll. Dies hat er auch verschriftlichen lassen. Dazu gibt es einige Überlieferungen. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet seine Rückkehr ansprechend sagte: Suraka, wie wirst du dich fühlen, wenn die Armreifen von Khusro in deinem Arm sein werden? Suraka drehte sich erstaunt zurück und sagte: Khusro bin Hurmus? Der Prophet sagte: Ja, Khusra bin Hurmus. Dann in der Khilafat-Ära von Hazrat Umar radhiyallahu anhu wurden Khusros Armreifen, Krone und sein Gürtel gebracht. Hazrat Umar radhiyallahu anhu rief sofort Suraka und sagte: Streck deine Hand aus. Er zog ihm die Armreifen an und sagte: Sprich, aller Preis gebührt Allah, der dir diese beiden Armreifen von Khusro bin Hurmus weggenommen und dir gewährt hat. Es wird auch überliefert, dass es nicht während der Reise der Auswanderung war, sondern als der heilige Prophet von Hunain und Taif zurückkehrte, dass Suraka bin Malik bei Jorana den Islam annahm. Jorana ist der Name eines Brunnens auf dem Weg von Mekka nach Taif, in der Nähe von Mekka. Der heilige Prophet sagte zu Suraka: Wie wirst du dich fühlen, wenn du die Armreifen von Khusro tragen wirst? Darüber schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib in seinem Werk Sirat Khatam an-Nabiyyin folgendes: Sie sind erst ein Stück weit gekommen, als Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu sah, dass ein Mann auf einem Pferd reitend ihn verfolgt. Er sagte besorgt: O Prophet Allahs, jemand kommt uns näher. Der Prophet sagte: Mach dir keine Sorgen, Allah ist mit uns. Dieser Näherkommende war Suraka bin Malik. Er beschreibt selbst dieses Ereignis der Verfolgung in seinen Worten: Als der heilige Prophet von Mekka fortging, haben die Ungläubigen von Quraysh bekannt gegeben, dass jeder, der den heiligen Propheten oder Hazrat Abu Bakr lebendig oder tot zurückbringe, eine Belohnung erhalten wird. Diese Nachricht haben sie durch ihre Botschafter an alle gebracht. Suraka sagt: Ich habe diese Nachricht durch einen Botschafter erhalten.
Danach saß in einer Runde meines Stammes Banu Mujlij, als eine Person von Quraysh sich vor uns aufstellte und sagte: Ich habe den Schatten entlang der Küste von weiter Ferne gesehen. Ich glaube, dass dies Muhammad Sassam und sein Gefährte ist. Suraka sagte: Ich habe sofort erkannt, dass es gewiss diese Personen sind. Danach hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib dies erläutert über die Verfolgung von Suraka und das Fallen seines Pferdes, welches schon bereits berichtet wurde. Suraka sagt: Aufgrund dessen, was mir widerfahren ist, wurde mir klar, dass die Sterne es mit dieser Person gut meinen. Der heilige Prophet Sassam wird jetzt endlich siegen. Ich habe ihm in friedlicher Art und Weise gesagt: Ihr Volk hat für ihre Festnahme ein Blutgeld gesetzt. Und Leute haben schlechte Absichten ihnen gegenüber. Ich selbst bin auch ursprünglich mit dieser Absicht gekommen, aber nun werde ich zurückkehren. Danach wurde weiter über das Ereignis berichtet. Es wurde über die Prophezeiung berichtet, das Tragen der Armreifen für Suraka. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt diesbezüglich: Als Suraka zurückkehren wollte, sagte der Prophet Sassam: Suraka, wie würde es dir gefallen, die Armreifen des Khosrow an deinen Armen zu tragen? Suraka fragte erstaunt: Welcher Khosrow? Khosrow bin Hormuz, der Herrscher von Iran? Der Prophet Sassam sagte: Ja. Suraka war überrascht. Ein Beduin aus Arabien und die Armreifen vom iranischen Herrscher Khosrow? Wie soll das denn gehen? Aber schaut euch die Allmacht Gottes an. Als in der Ära von Hazrat Umar Iran erobert wurde und die Kriegsbeute von Khosrow an die Muslime verteilt wurde, so kamen auch die Armreifen von Khosrow nach Medina. Hazrat Umar rief Suraka zu sich, der nach dem Sieg über Mekka Muslim geworden war. Er zog vor ihm die Armreifen des Khosrows ihm an, die mit vielerlei Schmuck bestückt waren, über die Hand. Hazrat Muslim erwähnt diese Begebenheit und sagt: Die Mekkaner verkündeten, dass jene Person, die den heiligen Propheten zusammen oder Hazrat Abu Bakr gefangen nahmen und den Mekkanern übergaben, ob tot oder lebendig, sie würden mit 100 Kamelen belohnt werden. Diese Bekanntmachung wurde allen Stämmen in der Umgebung Mekkas mitgeteilt. Die Bedrohung im Auge nahm Suraka bin Malik, ein Beduinenhäuptling, die Verfolgung der beiden auf und machte sie endlich auf der Straße nach Medina aus. Er sah 2 bemannte Kamele und war sich sicher, dass sie den heiligen Propheten zusammen und Abu Bakr trugen, und spornte sein Pferd an. Danach erwähnt er die gesamte Begebenheit, in der es heißt, dass das Pferd hinunterfiel und Suraka daraufhin Pfeile gezogen hat. Weiter wird erzählt, dass Suraka sagte: Der heilige Prophet zusammen redet mit Würde und drehte sich nicht um. Doch Abu Bakr blickte sich immer wieder um, sicherlich aus Furcht um den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Nachdem er die Verfolgung im Detail erwähnt hat, schreibt Hazrat Muslim, als Suraka wieder umkehren wollte, erhielt der heilige Prophet eine Offenbarung über die Zukunft. Und er sagte: Suraka, wie würde es dir gefallen, die Armreifen des Khosrows an deinen Armen zu tragen? Erstaunt über die Prophezeiungen fragte ich: Welcher Khosrow? Khosrow bin Hormuz, dem Herrscher von Iran? Ja, sprach der heilige Prophet.
16 bis 17 Jahre später ging diese Prophezeiung wortwörtlich in Erfüllung. Suraka nahm bereits den Islam an und begab sich nach Medina. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam starb und nach ihm wurden erst Abu Bakr radhiyallahu anhu und dann Umar radhiyallahu anhu die ersten Khalifen des Islam. Die wachsende Bedeutung des Islam veranlasste die Perser dazu, die Muslime anzugreifen. Doch anstatt die Muslime zu unterwerfen, wurden sie selbst von ihnen unterworfen. Die Hauptstadt des Khosrows wurde durch die muslimische Armee erobert und mit ihr all ihre Schätze, einschließlich der Goldreifen, die Khosrows bei hohen Anlässen zu tragen pflegte, wann immer er sich auf seinem Königsstuhl hinsaß, gemäß der iranischen Tradition. Nach seinem Übertritt zum Islam pflegte Suraka seine Verfolgung des Heiligen Propheten zusammen voller Stolz zu beschreiben und zu erzählen, was sich zwischen ihm und dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zugetragen hatte. Die Muslime hatten die Kenntnis davon, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn ansprechend gesagt hatte: Suraka, wie würde es dir gefallen, die Armreifen des Khosrows an deinen Armen zu tragen? Als die Beute des Krieges von Hazrat Umar ausgebreitet wurde, sah er die Goldreifen von Khosrow und erinnerte sich, dass zur Zeit der Schwäche und Hilflosigkeit der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Heimat verlassen musste und nach Medina ausgewandert ist. Dabei haben Suraka und andere die Verfolgung deshalb aufgenommen, weil sie die Belohnung von 100 Kamelen erhalten wollten. Zu dieser Zeit waren diese Worte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: Suraka, wie würde es dir gefallen, die Armreifen des Khosrows an deinen Arm zu tragen, eine große Prophezeiung über das Ungeschehene. Als Umar sah nun die Armreifen des Khosrows und wurde ihm erneut die Allmacht Gottes bewusst. Er sagte, dass Suraka gerufen werden soll. Suraka kam und Hazrat Umar forderte ihn auf, die Armreifen anzulegen. Suraka sagte: O Khalif des Propheten Allahs, das Tragen von Gold ist doch für Muslime verboten. Hazrat Umar räumte ein: Ja, das sei zwar wahr, doch dies sei eine Ausnahme. Allah hat den heiligen Propheten die Armreifen des Khosrows an deinen Armen gezeigt. Deshalb musst du diese jetzt anlegen oder ich werde dich bestrafen. Suraka hatte sich aufgrund der Scharia geweigert, ansonsten hegte er auch selbst den Wunsch, eine sichtbare Erfüllung der großartigen Prophezeiung zu demonstrieren. Er legte die Armreifen an und die Muslime sahen die großartige Prophezeiung erfüllt. Des Weiteren heißt es, dass auf der Rückreise Leute einer Karawane, die Quraysh für die Suche losgeschickt hatten, Suraka dass die aus der Karawane Suraka über den heiligen Propheten fragte. Suraka hat den Leuten der Karawane weder eine Aussage über den heiligen Propheten getätigt, noch sonst was. Darüber hinaus hat er auf eine solche Art und Weise mit ihnen gesprochen, dass die Verfolger sogar wieder zurückkehrten. Während dieser Auswanderung ereignete sich eine Begebenheit über Ma'bad. Während dieser Auswanderung stoppte die Gruppe vom Propheten in der Nähe eines Zeltes, um nach Nahrung Ausschau zu halten. Das war das Zelt von Ma'bad. Ma'bad hieß eigentlich Atka bin Khalid. Sie gehörte zum Banu Khazab, des Stammes Khuzar. Sie war die Schwester von Hazrat Hubaysh bin Khalid, der ein Gefährte war und ebenfalls Aussprüche des heiligen Propheten überlieferte. Der Ehemann von Ma'bad hieß Abu Ma'bad. Auch über ihn heißt es, dass er Aussprüche des heiligen Propheten überliefert hat. Er starb noch im Leben des Propheten. Der Name von Abu Ma'bad ist unbekannt. Das Zelt von Ma'bad befand sich am Ort Gudad. Gudad ist ein Dorf in der Nähe von Mekka, das einige Meilen südlich von Ragib lag. Hier befand sich auch der berühmte Götze Manat, der von den Bewohnern Medinas angebetet wurde. Ma'bad war eine mutige und kräftige Frau.
Sie pflegte im Garten ihren Zelten zu sitzen und die Reisenden mit Essen und Trinken zu versorgen. Der Prophet zusammen und seine Gefährten fragten sie bezüglich Fleisch und Datteln, um diese zu kaufen, aber sie hatte nichts davon. In dieser Zeit war das Volk von Mabad bedürftig und litt unter Hungersnot. Mabad sagte, wenn wir es hätten, würden wir es vor euch nicht verbergen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sah in der Ecke eines Zeltes eine Ziege und fragte, O Mabad, wie ist diese Ziege? Sie antwortete, sie ist so schwach, dass sie der Herde nicht mithalten kann. Das heißt, dass sie gar nicht die Kraft dazu hat. Der heilige Prophet fragte, gibt sie Milch? Sie antwortete, sie ist viel zu schwach dafür. Es ist gar nicht möglich, dass sie Milch gibt. Der Prophet fragte, erlaubst du mir, sie zu melken? Sie antwortete, Sie können es gerne versuchen, wenn Sie in ihr Milch finden. Ich habe nichts dagegen. Der heilige Prophet bestellte die Ziege und streichelte sie und betete für Mabad, dass Gott diese Ziege segne. Die Ziege stellte sich problemlos vor dem heiligen Propheten und gab viel Milch und begann zu fressen. Dann bestellte der Prophet eine Schüssel, durch deren leeren Inhalt eine ganze Versammlung ihren Hunger stillen konnte. Der heilige Prophet molk darin so viel Milch, dass der Schaum die Oberkante erreichte. Dann gab er die Milch Mabad, bis sie satt war. Dann tranken die Gefährten, bis sie satt wurden. Und am Ende trank der Prophet als letztes und sagte, wer seinem Volke zum Trinken gibt, trinkt selbst als letztes. Nach einer Pause molk der Prophet erneut in dieser Schüssel, bis sie sich füllte und ließ sie bei Mabad. Dann kaufte der Prophet diese Ziege und fuhr mit seiner Reise fort. Es steht geschrieben, einst waren der heilige Prophet und sein geliebter Gefährte Abu Bakr unter der Obhut von Engeln auf Reise. Die Mekkaner hatten aber noch nicht aufgegeben. Sie verfolgten immer noch den heiligen Propheten. In dieser Verfolgung gelangte eine Gruppe der Quraysh bis zum Zelt von Mabad. Gleich als sie von ihren Reittieren hinabstiegen, fingen sie an, über den heiligen Propheten zu fragen. Mabad erahnte es und sagte, ihr fragt nach einer Sache, von der ich euch zuvor noch nie gehört habe. Und noch verstehe ich es, was ihr von mir wollt. Als sie etwas strenger wurde, sagte diese mutige Frau, schaut, wenn ihr euch von mir nicht entfernt, werde ich die Leute meines Volkes rufen. Sie wussten über den Rang dieser Frau Bescheid, somit erachteten sie es am sichersten, zurückzukehren. Der heilige Prophet war noch unterwegs, als ihm Hazrat Zubair begegnete, der mit einer muslimischen Gruppe nach einer Geschäftsreise aus Syrien zurückkehrte. Hazrat Zubair gab dem Propheten und Hazrat Abu Bakr weiße Klamotten zum Anziehen. Hazrat Bashir schreibt über dieses Treffen: Auf der Reise traf man Zubair bin Awam, der mit einer kleinen muslimischen Gruppe nach einer Geschäftsreise aus Syrien nach Mekka zurückkehrte. Er schenkte ein Kleidungsstück dem heiligen Propheten und eins Hazrat Abu Bakr, welches weiß war, und sagte: Ich werde nach Mekka reisen und anschließend schnellstens zu Ihnen nach Medina kommen. Dann gibt es noch eine Überlieferung aus Sahih Bukhari. Manchmal geschah es, dass andere vorbeiziehende Karawanen, die jetzt Abu Bakr aufgrund von geschäftlichen Reisen auf diesen Wegen trafen, fragten, wer denn dieser Mann sei, der mit ihm ist. Und Abu Bakr antwortete, dass er mein Wegweiser sei.
Das bedeutet, dieser Mann weist mir den Weg. Die Leute nahmen ein, dass er ein Wegweiser wäre. Diesbezüglich schreibt Mirza Bashir Ahmed Saab: Aufgrund der geschäftlichen Beschäftigung war Abu Bakr oft auf diesen Wegen unterwegs, sodass die Leute mit ihm zwar vertraut waren, aber nicht mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Deshalb fragten sie Abu Bakr, wer dieser Mann vor ihm sei. Und Abu Bakr antwortete jedes Mal: Das ist mein Wegweiser. Die anderen Leute nahmen an, dass Abu Bakr einen Führer als Begleitperson mit sich nahm. Jedoch meinte Abu Bakr etwas ganz anderes. Über das Erreichen des Zieles wird geschrieben: Nach einer 8-tägigen Reise und durch göttliche Unterstützung erreichten sie endlich an einem Montag ihr Ziel. In den Überlieferungen heißt es, dass der Prophet auch an einem Montag geboren wurde, am Montag die Stadt Mekka verließ und auch an einem Montag starb. Quba war der Name eines Brunnens, auf dessen hin auch das Dorf so benannt wurde, wo die Menschen aus dem Stamm Banu Amr bin Auf lebten. Dieses Dorf befand sich in etwa 2 Meilen entfernt von Medina. Manche sind der Ansicht, dass das Dorf Quba 2 Meilen Entfernung von Medina hat. Manche sind der Ansicht, dass das Dorf Quba, welches auch Ali genannt wird, etwa 3 Meilen von Medina entfernt ist. Als die Bewohner von Medina von der Abreise des heiligen Prinzen aus Mekka erfuhren, gingen sie jeden Morgen zum Ort Hara und warteten dort auf ihn. Medina befand sich zwischen 2 Hara. Mit Hara wird ein dunkler und felsiger Boden bezeichnet. Östlich von Medina befand sich Hara Wakim, das auch Hara Banu Qurayza genannt wird, und auf der westlichen Seite befand sich Haratul Waraba. Die Bewohner gingen morgens hin und kehrten mittags aufgrund der Hitze wieder zurück. Einmal kehrten die Bewohner Medinas nach einer langen Wartezeit zurück und gingen in ihre Häuser. Ein jüdischer Bewohner stieg auf sein Haus, um daran zu arbeiten, und erblickte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mit seinen Begleitern, die weiße Kleidung trugen. Er konnte diesen Anblick nicht widerstehen und rief laut: O ihr Bewohner Arabiens, da ist euer Anführer, auf den ihr die ganze Zeit wartet. Die Muslime griffen sofort nach ihren Ausrüstungen und eilten zum Ort Hara, wo sie den heiligen Propheten trafen. Der Prophet wandte sich mit ihnen und seinen Begleitern zur rechten Seite in Medina, sodass all die Gegend von Banu Ammar marschierten. Es war ein Montag im Monat Rabiul Awwal. Also Abu Bakr erhob sich vor den Leuten, während der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ganz ruhig saß. Und diejenigen Leute, die Ansar waren, noch nicht den Propheten gesehen hatten, näherten sich Abu Bakr und begrüßten ihn. Woraufhin Abu Bakr, die Sonne strahlte auf den Propheten, woraufhin Abu Bakr nach vorne trat und mit seiner Decke einen Schatten über den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam warf. In diesem Augenblick erkannten die Menschen den heiligen Propheten. Der Prophet verweilte dort für etwa 10 Tage. Nach einer Überlieferung aus Bukhari verbrachte der Prophet sogar in dieser Gegend 14 Tage. Er legte den Grundstein einer Moschee, dessen spiritueller Grundstein auf Taqwa basiert. Nach einer Überlieferung aus Sahih Bukhari verbrachte der Prophet sallallahu alaihi wasallam in Quba sogar mehr als 10 Nächte. Also in einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet von Montag bis Donnerstag verweilte und an einem Freitag nach Medina aufbrach. In einer weiteren Überlieferung heißt es, dass er sogar in Quba 22 Nächte weilte. Also Muslimot schreibt bezüglich der Ankunft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Quba: Nachdem der Prophet Suraka verabschiedete, erreichte er nach einer gewissen Zeit Medina.
Die Bewohner Medinas warteten sehr sehnsüchtig auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Und was könnte Größeres für sie sein, als dass sie ihn treffen? Dass die Sonne, die eigentlich für Mekka aufgegangen war, in Wahrheit auf Medina nun scheint. Die Bewohner Medinas erwarteten den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sehr. Jeden Tag ging eine Delegation aus Medina hinaus, um nach den Propheten sallallahu alaihi wasallam zu schauen. Doch bevor sie erfolglos und enttäuscht immer wieder abends heimkehrten, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in der Nähe von Medina angelangte, entschied er, dass er in Quba, einem Dorf in der Nähe von Medina, Halt macht. Als ein Jude die Kamele kommen sah, verstand er, dass diese Karawane die vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war, und sagte: O Kinder Gelas, Gela war eine Großmutter aus Medina. Die Menschen dort wurden auch mit dem Namen Kinder Gelas gerufen. Der, auf dessen ihr sehnsüchtig erwartet habt, ist nun gekommen. Alle Bewohner Medinas liefen nach Quba. Der Gedanke, dass der Prophet zusammen in ihre Stadt gekommen war, um Halt zu machen, bereitete in den Bewohnern Qubas eine fassungslose Freude. Zu diesem Zeitpunkt geschah etwas, was auf die extreme Schlichtheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam deutlich wird. Die meisten Menschen Medinas waren nicht mit dem Aussehen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vertraut. Als der heilige Prophet außerhalb von Quba unter einem Baum weilte und die Menschen von Medina zu ihm liefen, dachten Unwissende, dass aufgrund der schlichten Sitzweise des Propheten zusammen, und als sie Abu Bakr sahen, der zwar im Alter jung war, aber weiße Haare im Bart trug und seine Kleidung auch etwas besser war, dass er, also Abu Bakr, der heilige Prophet sei, und setzten sich sehr respektvoll in seine Richtung hin. Als Abu Bakr diese Sache sah, verstand er sofort, dass die Leute einem Missverständnis unterlagen. Er breitete sofort ein Tuch aus und stellte sich vor die Sonne und sagte: O Prophet Gottes, die Sonnenstrahlen fallen auf sie, ich gebe ihnen Schatten. Durch diese raffinierte Weise macht er die Menschen auf ihr Missverständnis aufmerksam. Also Mirza Bashir Ahmad hat im Zusammenhang mit dieser Begebenheit eine Referenz aus Bukhari angeführt. In Bukhari gibt es folgende Überlieferung von Burra bin Azib. Die Freude, die Ansar bei dem Eintreffen des heiligen Propheten in Medina verspürten, in solch einer Freude habe ich sonst noch nie gesehen. Tirmizi und Ibn Majah haben durch Anas bin Malik überliefert: Als der heilige Prophet eintraf, empfand ich es so, als ob Medina aufgeleuchtet ist, und wir haben keinen finsteren Tag gesehen als den Tag, an dem der heilige Prophet verstarb. Nach dem Treffen mit den Menschen, die ihn willkommen hießen, ging der heilige Prophet aus irgendeinem Grund, der in der Geschichte nicht genannt wurde, nicht direkt in die Stadt hinein, sondern wich zur rechten, also östlichen Seite, die höher gelegene Seite von Medina aus, die vom Stadtzentrum etwa 2 Meilen entfernt lag, nach Quba. An diesem Ort waren einige Familien der Ansar ansässig. Allen voran war dort die Familie von Amr bin Auf. Zu jener Zeit war der Stammesführer dieser Familie Kulsum bin al-Hizam. Die Ansar von Quba hießen den heiligen Propheten auf einer sehr freundlichen Weise willkommen. Der heilige Prophet ließ sich im Hause von Kulsum bin al-Hizam nieder. Die Muhajirin, die schon vor dem heiligen Propheten in Medina angekommen waren, waren mehrheitlich in Quba bei Kulsum bin al-Hizam und weiteren angesehenen Leuten untergekommen. Vielleicht war auch das der Grund, wieso der Prophet es zu Beginn vorzog, in Quba Halt zu machen. In Windeseile verbreitete sich in ganz Medina die Nachricht über die Ankunft des heiligen Propheten. Alle Muslime versammelten sich voller Freude scharrenweise an der Unterkunft des Propheten. Über die Erbauung der Moschee von Quba heißt es, dass der heilige Prophet während seinem Aufenthalt in Quba den Grundstein für eine Moschee legte, die Moschee von Quba genannt wird. In Sahih Bukhari heißt es, dass der heilige Prophet im Dorf von Banu Amr bin Auf mehr als 10 Nächte verbrachte und den Grundstein für diese Moschee legte, dessen Grundstein auf Taqwa war. Und darin verrichtete der Prophet das Gebet. Es wird überliefert,
dass der heilige Prophet zusammen für die Banu Amr bin Auf den Grundstein der Moschee legte. Als der heilige Prophet zusammen den Grundstein dieser Moschee legte, legte er zuallererst einen Stein in Richtung der Qibla. Danach legte Abu Bakr einen Stein, dann holte Umar einen Stein und legte diesen neben dem Stein von Abu Bakr. Danach beschäftigten sich alle mit dem Bau. Während des Baus der Moschee Quba brachte der heilige Prophet zusammen Steine, welche er mit seinem Bauch band. Es waren sehr schwere Steine. Dann legte er den Stein hin. Es pflegte stets jemand zu kommen mit dem Wunsch, den Stein zu heben, was jedoch nicht gelang. Darauf gebot der Prophet zusammen dieser Person, ihn zu lassen und einen anderen Stein zu holen. Über die Moschee von Quba heißt es, dass es eben diese Moschee ist, dessen Grundstein auf der Basis von Taqwa gelegt wurde. Doch in einigen Überlieferungen wurde die Moschee an-Nabwi als die erklärt, dessen Grundstein auf der Basis von Taqwa gelegt wurde. In Sirat al-Halbiyah wird erwähnt, dass in diesen beiden Aussagen kein Widerspruch bestehe, da der Grundstein beider dieser Moscheen auf der Basis von Taqwa gelegt wurde. Die Bestätigung dieser Aussage wird von Ibn Abbas gegeben. Entsprechend dieser Überlieferung hat er gemeint, dass der Grundstein aller Moscheen Medinas, worunter auch die von Quba fällt, auf der Basis von Taqwa gelegt wurde. Doch die Moschee, über die der Vers explizit überliefert wurde, ist die von Quba. Nach einem Aufenthalt von 10 oder 14 Tagen an einem Freitag machte sich der heilige Prophet von Quba auf den Weg nach Medina. Als er auf dem Weg zu der Einwohnerschaft der Banu Salim bin Auf gelangte, brach die Zeit des Freitagsgebet an. Der heilige Prophet verrichtete mit den Muslimen das Freitagsgebet in der Moschee am Tal Rahnuna und ihre Anzahl betrug 100. Das Tal von Rahnuna befindet sich im Süden Medinas. Nachdem er in dieser Moschee das Freitagsgebet verrichtet hatte, begann man diese als Masjid al-Jumma zu bezeichnen. Dies war die erste Freitagsansprache bzw. das allererste Freitagsgebet, welches der heilige Prophet in Medina verrichtete. Es ist möglich, dass diese Moschee erst nach dem Verrichten des Freitagsgebetes verrichtet wurde und deswegen der Name gegeben wurde. Dann wurde überliefert, dass der Prophet sich nach dem Verrichten des Freitagsgebets auf sein Kamel setzte und in Richtung Medina zog. Zu diesem Anlass hatte er Hazrat Abu Bakr hinter sich sitzen lassen. Aufgrund der Gier nach dem Kopfgeld haben sehr viele versucht, ihn sallallahu alaihi wasallam zu verfolgen. In den Geschichtsbüchern wird eine Begebenheit folgendermaßen erzählt. Burada bin Usayb erzählt, dass nachdem die Quraysh die Belohnung von 100 Kamelen für denjenigen, der den heiligen Propheten zusammen festnimmt und herholt, verkündeten, fasste mich ebenfalls die Gier. So zog ich mit 70 Leuten von Banu Sam los und begegnete ihm. Er fragte, wer bist du? Ich antwortete, mein Name ist Burada. Darauf wandte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Abu Bakr und sprach: O Abu Bakr, unsere Angelegenheit ist erkaltet und berichtigt. Dann fragte er aus welchem Stamm bist du? Ich sagte, ich bin aus dem Stamm Aslam. Der Prophet sagte, so soll Frieden sein. Dann fragte er, von wessen Nachkommen? Ich sagte, aus Banu Sam. Der Prophet sagte, O Abu Bakr, dein Pfeil, also dein Schicksal ist aufgegangen. Dann fragte Buraida den Propheten, wer sind sie? Er antwortete, ich bin Muhammad bin Abdullah, der Prophet Allahs. Daraufhin sagte Buraida, ich bezeuge, dass es außer Allah dass es keinen Gott außer Allah gibt und dass der Prophet Muhammad sein Prophet ist. Und Buraida hat dann den Islam angenommen und alle Menschen, die mit ihm waren. Buraida sagte,
Alle Lobpreisung ist für Allah. Banu Sam hat ohne Zwang den Islam mit Freude angenommen. Als es Morgen wurde, so sagte Buraidah: O Prophet Allahs, Ihr Eintreten in Medina sollte mit einer Fahne geschehen. Dann hat er sein Tuch vom Kopf gewickelt und diesen auf seinem Speer gewunden. Und er begann vor ihm zu gehen, bis die Muslime in Medina eingetreten waren. Sahih Bukhari ist über die Ankunft des heiligen Propheten zusammen die Überlieferung von Anas bin Malik, dass der heilige Prophet zusammen nach Medina kam und sich im nördlichen Teil Medinas, einem Stamm, welcher Banu Amr bin Aus genannt wurde, niederließ. Der heilige Prophet zusammen verweilte dort 14 Nächte. Dann hat er die Banu Najjar rufen lassen. Diese kamen mit umgeschnallten Schwertern. Um dieses Ereignis habe ich derart Erinnerung, als würde ich auch jetzt den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auf seinem Gefährt sehen. Und also Abu Bakr saß hinter ihm. Die Leute von Banu Najjar waren um ihn herum. So hat er am Ende im Garten von Abu Ayyub Halt gemacht. Diese Situation erwähnen, schreibt Mirza Bashir Ahmad. Nachdem er in Quba höchstens 10 Tage verweilt hat, ist am Freitag der heilige Prophet zusammen in die Kernstadt Medinas gekommen. Eine große Gemeinde der Ansar und Muhajirin war mit ihm unterwegs. Er ritt auf einer Kamelstute und Abu Bakr war direkt hinter ihm. Die Karawane war nun langsam auf dem Weg zur Stadt und unterwegs wurde es Zeit für das Freitagsgebet. Der heilige Prophet zusammen hat im Viertel von Banu Salim bin Auf Halt gemacht. Eine Freitagsansprache an die Gefährten gehalten und das Freitagsgebet geleitet. Die Historiker schreiben, dass auch wenn das Freitagsgebet begonnen hatte, so war es aber das allererste Freitagsgebet, welches er selbst verrichtet hat und danach hatte sich diese Art von Freitagsgebet fest etabliert. Dadurch wird ersichtlich, dass die Moschee später erbaut wurde. Nach dem Freitagsgebet ist die Karawane aufgebrochen weitergezogen. Unterwegs ging er an den Häusern der Muslime vorbei. Sie äußerten im Eifer ihrer Liebe: O Prophet Allahs, es ist unser Haus, unser Eigentum und unser Leben stehen zu Ihren Diensten. Ebenfalls haben wir auch Mittel zu Ihrem Schutz. Bitte lassen Sie sich bei uns nieder. Er betete für sie und schritt langsam weiter zur Stadt. Die muslimischen Frauen und Mädchen begaben sich voller Freude auf die Dächer und sangen. Heute ist der Mond der 14. Nacht hinter dem Berg Al-Wida über uns aufgegangen. Deshalb ist der Dank Allahs uns bis in Ewigkeiten zur Pflicht geworden. Die Kinder der Muslime haben in den Gassen und Wegen von Medina gesungen, dass der Prophet gekommen sei. Der Prophet Allahs ist gekommen. Und die abessinischen Sklaven aus Medina freuten sich und boten an, dass er bei ihnen übernachten soll. Jede Person trat nach vorn und stellte seine Dienste zur Verfügung. Der heilige Prophet sprach zu jedem ein Wort der Liebe, bis seine Kamelstute in das Viertel Banu Najjar gelangt war. An dieser Stelle standen die Leute von Banu Najjar mit ihren Waffen geziert in einer Reihe und standen zur Begrüßung bereit. Die Mädchen vom Stamm schlugen auf die Tamburinen und sangen. Das heißt, wir sind die Mädchen des Stamms Najjar und wie glückselig sind wir, dass Muhammad gekommen ist, um in unserem Viertel zu verweilen. Das Ereignis davon, die Familie des heiligen Propheten von Abu Bakr nach Medina zu rufen, erwähnt Muslimot. Nach einiger Zeit hat der heilige Prophet seinen freigelassenen Sklaven Zaid, also einige Zeit nachdem er nach Medina kam, nach Mekka entsandt, dass er seine Familie nach Medina bringen soll. Da die Mediner aufgrund dieser unerwarteten Ausladung etwas beunruhigt waren, waren die Tyrannereien für einige Zeit unterbrochen. Und wegen dieser Beunruhigung haben sie die Familien vom heiligen Propheten von Abu Bakr nicht belästigt. Daher kamen sie sicher nach Medina. Der heilige Prophet hat als erstes auf dem Grundstück, welches er zu dieser Zeit gekauft hatte, den Grundstein einer Moschee gelegt. Danach hat er für sich und für seine Gefährten Häuser erbaut. Nach der Auswanderung aus Medina hat Abu Bakr in Sunnah bei Hazrat Hubayb bin Asab verweilt. Sunnah ist im umliegenden Ort von Medina ein Vorort, welcher von der Prophetenmoschee, also Masjid Nabwi,
aus einer Distanz von 2 Meilen liegt. Also Khubayb war vom Stamme Banu Haris bin Kharza. Gemäß einer Aussage war der Wohnort von Hazrat Abu Bakr bei Hazrat Kharja bin Zaid. Nach einigen Überlieferungen hat Hazrat Abu Bakr in Sunnah sein Haus und seinen Arbeitsplatz, um Stoffe herzustellen, erbaut. Inshallah wird diese Erwähnung in Zukunft weitergeführt. Nun möchte ich einige Verstorbene erwähnen. Von diesen ist die erste Erwähnung vom Verstorbenen Herr Chaudhry Asghar Ali Khassar, der auch ein Gefangener auf dem Wege Allahs war. Er war der Sohn von Herrn Muhammad Sharif Saab Klar aus Bahawalpur. Am 10. Januar erkrankte er in Gefangenschaft und verstarb auch in diesem Zustand im Krankenhaus. Deshalb gilt er als ein Märtyrer und wird als Märtyrer gezählt. Laut den Details wurde gegen den Verstorbenen am 24. September 2021 im Polizeirevier Bagdad al-Jadid entsprechend dem Paragraph C 295 Beleidigung des Propheten, Gott bewahre, die Anschuldigung der Beleidigung des Prophetentums erheben sie sofort gegen Ahmadis. Gegen ihn wurde eine Anzeige erstattet und am 26. September wurde er verhaftet. Nach der Verhaftung war der Verstorbene im Gefängnis von Bahawalpur. Im Gefängnis erbrach er Blut und sein Zustand verschlechterte sich, worauf er am 4. Januar 2022 ins Krankenhaus von Bahawalpur eingewiesen wurde, wo seine Behandlung im Gange war. Als er am 10. Januar morgens vor dem Fajr verstarb, im Zustand seiner Gefangenschaft. Zum Zeitpunkt seines Todes war der Verstorbene 70 Jahre alt. Der Bewährungsantrag des Verstorbenen war im Gericht unter Bearbeitung und am 8. Januar war der Termin für die Freilassung zur Bewährung. Doch die Polizei erschien nicht mit der Akte, weshalb der Richter den Aufschub auf den 11. Januar entschied. Der Verstorbene verbrachte 3 Monate und 11 Tage in Gefangenschaft auf dem Wege Allahs. Er hatte 1971 im jungen Alter nach dem Matric-Abschluss selbst das Bett abgelegt und war der Ahmadiyyat beigetreten. Seiner Familie war er der einzige Ahmadi. Nach dem Beitritt zu Ahmadiyyat erlebte er oppositionelle Umstände. Trotzdem blieb er standhaft. Vom FC College absolvierte er ein MSc in Mathematik. Während des Studiums aufgrund der Annahme von Ahmadiyyat stoppten seine Eltern die finanzielle Unterstützung, sagten ihm, dass nun, wenn er die Ahmadiyyat verlässt, künftig die Bildungskosten bezahlt werden, sonst nicht. Trotz dessen blieb der Verstorbene standhaft und gab Kindern Nachhilfe und dadurch deckte er seine Bildungskosten. Letztlich ließ der Vater des Verstorbenen beeindruckt von seiner Standhaftigkeit und seiner Gottesfurcht später von der Gegenwehr ab und aus Angst, dass der Ahmadi-Sohn vom Besitz des Nicht-Ahmadi-Vaters ausgeschlossen wird, übergab er ihn schon zu seinen Lebenszeiten seinen Anteil. Diese Wohltat machte sein Vater mit ihm. Der Verstorbene war mit der Gnade Allahs ein Musi gewesen und mit dem Anteil von ein Achtel. Er nahm eifrig an den finanziellen Tariqat teil. Schon mit dem Aufruf des neuen Jahres bezahlte er zu 100%. Zu Khilafat der Ahmadiyya hatte er eine leidenschaftliche Liebe. Er respektierte die Waqf Zindagi und Gäste der Zentrale sehr und war sehr gastfreundlich. Auf Reisen der Jamaat bot er immer sein Auto an. Er hatte große Passion des Dawat-e-Ilallah, des Ruf zu Allah. Er war ein tapferer und furchtloser Dailallah. Allah hat vielen glückseligen Seelen durch seine Hilfe das Bett und den Beitritt in die Ahmadiyyat gewährt. Neben dem Fasten der Gebete hielt er auch das Tahajjud-Gebet. Er kümmerte sich um Arme und war eine hingebungsvolle Persönlichkeit bei humanitären Diensten. Trotz Opposition durch jeden Einzelnen der Verwandtschaft erhielt er die Möglichkeit zur finanziellen und moralischen Hilfe. Der Verstorbene wünschte sich sehr das Märtyrertum, was Allah der Allmächtige auf diese Weise auch erfüllt hat. Die Ehefrau des Verstorbenen sagt, dass während des Treffens im Gefängnis der Verstorbene sagte, dass er von Allah 3-mal die Botschaft von Salam, also Friede, erhalten hat. Und im zweiten Traum sagte er habe seinen Leichnam aus dem Gefängnis herausgehen sehen. Der Verstorbene durfte als Nazim Ansarullah, Nazim Allah, Stadt Bahawalpur, Sekretär Dawat-e-Ilallah, Sekretär Waqf-e-Jid und Sekretär Islah-e-Shad des Distriktdienstes erweisen.
Zum Zeitpunkt war er auch Ghazi im Distrikt. Der Verstorbene hinterlässt neben seiner Ehefrau 2 Söhne und eine Tochter. मरहूम ने अपने बसमान गान ने अपनी एहलिया के अलावा 2 बेटे और 1 बेटी छोड़े हैं। Beide Söhne befinden sich außerhalb des Landes und auch die Tochter befindet sich in Kanada. Möge Allah, der allmächtige Herr Asghar Ali Klar Saab, vergeben und ihm gnädig sein und seine Ränge erhöhen, seinen Hinterbliebenen die beste Geduld schenken und sie dazu befähigen, ihm in seinen Taten zu folgen. Beten Sie auch für die anderen Gefangenen auf dem Weg Allahs, möge Allah, der allmächtige, Mittel zu ihrer Befreiung zur Verfügung stellen. Die zweite Erwähnung ist von Herrn Mirza Mumtaz Ahmad, der Angestellte des Wakalete Awliya Rabwa war. Er verstarb im Alter von 85 Jahren. Er war durch der Gnade Allahs ein Musi. In seiner Familie wurde der Grundstein der Ahmadiyyat durch seinen Vater, Herr Captain Dr. Sher Muhammad Ali, gelegt, der 1923 das Bad ablegte. Herr Mirza Mumtaz Saab begann in seiner Jugend in 1964 im Büro Amanat der Rikiji als Schreiber Dienste zu erweisen und bis zu seinem letzten Atemzug arbeitete er 58 Jahre lang in diesem Dienst. Er heiratete die Tochter von Herrn Chaudhry Muzaffaruddin Bengali Majda Begum. Durch sie gewährte Allah ihm 2 Söhne und eine Tochter. Sein Enkel mütterlicherseits Khalid Mansur schreibt: Unser Großvater leitete uns immer an, mit der Jamaat verbunden zu bleiben. Er machte uns immer die Wichtigkeit des gemeinsamen Gebets deutlich und leitete uns dazu an. Er sagt: Nach dem Tod meines Vaters ließ mein Großvater ihn nie vermissen. Ich fand ihn immer als Freund bei mir wieder. Ich sah ihn stets mit Aufgaben der Jamaat beschäftigt. Er war ein beispielhafter Vater, Freund und beispielhafter Arbeiter der Jamaat. Er ging mit jedem mit Liebe, Zuneigung und Freundlichkeit um. Er legte viel Wert auf Pünktlichkeit und verdeutlichte uns ihre Wichtigkeit. Ein Arbeiter, der mitarbeitete, Said Nasser, schreibt: Ich hatte eine sehr lange Zeit lang die Möglichkeit, mit ihm zu arbeiten. Er arbeitete sehr, sehr ordentlich und half nach dem Vollenden seiner Aufgaben auch seinen Kollegen bei ihrer Arbeit. Dann gibt es einen Murabbi, Herr Luqman Saqib, sagt: Ich habe gesehen, dass er trotz gesundheitlicher Schwäche die ihm überlassenen Angelegenheiten bereitwillig und in ausgezeichneter Weise erledigte. Bis zu seinem letzten Augenblick war sein Gedächtnis hervorragend. Er konnte über ein Jahr alte Ereignisse sofort sagen, dass diese Angelegenheit in jenem Ort und an jedem Ort abgeheftet ist. Er mochte reine Witze und genoss sie auch, aber es war nicht seine Art zu plaudern. Die Zeit, die er nach dem Erledigen seiner Aufgaben übrig hatte, verbrachte er damit, sich auf seinem Stuhl im Büro zu setzen und alte Mappen zu lesen. Dr. Sultan Mubashir hat auch über ihn geschrieben, er hatte große Demut. Obwohl er ein höher gestellter Arbeiter war, wartete er, bis er an der Reihe war und zeigte niemals Eile. Wann immer er zum Krankenhaus kam, er hatte insbesondere die Eigenschaften der Dankbarkeit und des Pflichtgefühls inne. Auch die Eigenschaft der Geduld besaß er. Selbst bei einer langen Krankheit und extremem Schmerz zeigte er nie Ungeduld. Er hatte auch keinen großen Bekanntenkreis, bis auf einige Arbeitskollegen. Ich habe ihn auch immer sehr ruhig mit wenigen Freunden erlebt. Und auch bei seinem Weg vom Haus zur Arbeit und von der Arbeit zu Haus war dies seine Gewohnheit. Jedenfalls arbeitete er mit großer Mühe und verbrachte sein Leben in Aufrichtigkeit und Treue. Möge Allah, der Allmächtige, ihn vergeben und gnädig sein und seinen Nachkommen dazu befähigen, seine Tugenden fortzusetzen. Die nächste Erwähnung ist vom pensionierten Oberst Colonel Herr Abdul Khalik, welcher der ehemalige Verwalter des Fazl Umar Krankenhauses war. Er verstarb in den vergangenen Tagen im Alter von 97 Jahren. Durch die Gnade Allahs war er ein Musi. In seine Familie wurde die Ahmadiyyat durch seinen Vater, Herr Mir Muhammad Alim, gebracht, welcher 1919 das Bad ablegte. Wobei Dr. Abdul Khalik das Bad 1938 ablegte.
Beim Erläutern seiner Erfahrung des Bats sagt er: Unser Vater bestellte das Al-Fazl. Durch dessen Lesen wurde er auf die Ahmadiyyat aufmerksam und legte 1938 das Bett. Und 1938 legten wir 3 Geschwister das Bett ab. Unsere Mutter hielt das Fasten und das Gebet streng ein. Nach dem Ablegen unseres Betts legte auch sie nach einiger Zeit das Bett ab. Er sagte, bei der Jalsa im Jahre 1948, welche eine Jubiläumsjalsa war, ging ich das erste Mal nach Guardian und danach hatte ich öfter die Möglichkeit, die Jalsa zu besuchen. Seine Ehefrau war im Jahr 1987 verstorben. Er hat 2 Söhne und 2 Töchter. Einer seiner Söhne ist Dr. Abdul Wadi, Amir Jamaat Islamabad. 1974, als die Bhutto-Regierung das grausame Gesetz beschloss, Ahmadis zu Nicht-Muslimen zu erklären, kündigte Herr Doktor seinen staatlichen Beruf und stellte seinen Dienst dem Nusrat Jahan-Programm zur Verfügung. Durch die Zentrale wurde er 1977 nach Sierra Leone geschickt, wo er die Möglichkeit hatte, 3 Jahre lang der Menschheit zu dienen. Dann begann die PIA 1992 Flüge nach Taschkent anzubieten. Und Herr Doktor fragte, diese Angelegenheit als günstig erachtend, an, in Taschkent befristet zu dienen. Die Zentrale akzeptierte diese Anfrage. Mit seiner kleinen Schwester verbrachte er die Tage seiner befristeten Dienstes in Samarkand, Bukhara, und in dieser Zeit diente er der Menschheit auch in selbstloser Weise. Er hatte auch die Ehre, die Botschaft der Ahmadiyyat zu verbreiten. 1994 ernannte Khalifa IV. Ihn zum Verwalter des Fazl Umar Krankenhauses in Rabwa, wo er bis zum Juni 2005 mehr als 10 Jahre lang die Möglichkeit hatte zu dienen. In seiner Amtsdauer wurden einige Pläne des Baus und des Ausbaus verwirklicht. Dann wird über ihn geschrieben. Es ist möglich, dass ein Kind dies geschrieben hat. Obwohl er das Alter von 80 Jahren erreicht hatte, war sein Geist des Dienstes sehr jung, aber er merkte, dass er älter wurde. Deshalb stellte er mir 2005 die Bitte und er wurde in Rente geschickt. Seine Arbeit nahm ein Ende und dann nahm er eine ständige Unterkunft in Islamabad ein. Auch in Islamabad leistete er Dienste als lokaler Qazi. Sein ältester Sohn, Dr. Abdul Wadi, schreibt: Er sei stets um die religiöse und moralische Erziehung seiner Kinder besorgt. Er war morgens, abends und zu jeder Zeit mit der Rezitation des Heiligen Koran beschäftigt. Dies war seine sehr geliebte Beschäftigung. In wichtigen Angelegenheiten traf er jeden Beschluss im Lichte des Heiligen Koran. Sein Schwiegersohn Dr. Muzaffar Ali Nasir, der auch der stellvertretende Amir des Distrikts Wakand ist, sagte: Ich habe bis heute niemanden erlebt, ich habe bis heute niemanden derart den ganzen Tag den Koran rezitieren gesehen. Er liebte den Koran. Als er einmal aus dem Krankenhaus entlassen wurde, wurden die Angestellten traurig darüber, wer ihnen nun den Koran vorlesen würde. Seine Regelmäßigkeit im Tahajjud-Gebet in Kälte und Hitze war für uns ein Vorbild. Er hegte eine tiefe Liebe zum Khilafat und Jamaat. Er führte ein sehr einfaches Leben und er beschwerte sich nie. Der Enkel seines Bruders schreibt, dass er für Allahs Wohlgefallen jede Schwierigkeit ertrug. Er gab seinen Freunden auf. Er sagte, einige Male bekam ich in Rabwa die Gelegenheit zu bleiben in seinem Haus. Für mich war sein Wesen der Grund für die Erkenntnis des lebendigen Gottes. Sein Tahajjud-Gebet war beispielhaft. Liebe und Respekt zum Khilafat waren in ihm verankert, was zur Ursache unserer hervorragenden Erziehung führte. Dr. Abdul Khalik aus dem Fazl Umar Krankenhaus sagt, dass Herr Doktor mit den jungen Ärzten des Krankenhauses einen sehr liebevollen und sanften Umgang pflegte und die älteren Ärzte darauf aufmerksam machte, auf das Training der jüngeren Ärzte Acht zu geben. Das Eigentum des Krankenhauses beaufsichtigte und schützte er mit Integrität. Armen und hilfsbedürftigen Menschen gab er aus eigener Tasche.
Dr. Muhammad Ashraf sagt, dass er ein sehr geduldiges Gemüt hatte. Er hatte sehr viel Sanftmut und Langmütigkeit. Er hatte ein sehr liebevolles Wesen. Und er war nicht gewohnt, viel zu reden, doch organisatorisch gesehen hatte er einen sehr genauen Blick, selbst bei Kleinigkeiten, und achtete auf die Einhaltung der Regeln. Dann wies er andere Ärzte auch zum Waqf Arzi an, dass sie zum Fazl Umar Krankenhaus kommen sollen. Und auch seine Schwiegersöhne und Söhne wies er hierzu an. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben und ihm gnädig sein, möge er seine frommen Taten auch in seiner Nachkommenschaft fortführen. Nach den Gebeten wird das Totengebet der genannten Person verrichtet. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله